Kann man eigentlich schnarchen, ohne es zu merken? Ja, und das passiert sogar sehr häufig. Beim Schlafen sind wir wie bewusstlos. Wir hören unsere eigenen Geräusche nicht. Oft merken wir es nur durch Hinweise vom Partner oder weil wir morgens gerädert aufwachen. Unbemerktes Schnarchen kann aber trotzdem gefährlich sein, besonders wenn Atemaussetzer dazukommen. Folgt uns! Im nächsten Post geht es darum, wie ihr Schnarchen bei euch selbst erkennen könnt. Und zwar auch ohne Partner. Somnishop und das Schnarchen endet heute.